Freunde und herzlich willkommen auf unserem YouTube-Kanal Tabletop Stuff. Wie ihr heute sehen könnt, haben wir nochmal den Tigerpanzer aufgebaut, aus einem ganz einfachen Grund. Das letzte Video kam ja eigentlich relativ gut bei euch an, wo es halt darum ging, unsere Tigerliste, die wir erstellt haben, für Bolt Action, dass wir die einfach mal testen. Wie bewährt die sich so? Funktioniert die so, wie wir uns das gedacht haben? Und da gab es auf jeden Fall von euch viel Resonanz dazu. Besonders erwähnt wäre da nochmal der gute Jens von Tabletop Generals. Da gehen auch nochmal Grüße und vor allen Dingen vielen Dank raus für das Feedback allgemein zu dem Spiel und auch nochmal zu der Liste. Und der Jens hat auch nochmal einige Anmerkungen gehabt, die wir heute einfach nochmal durchgehen, weil wir uns überlegt haben, wir belassen es jetzt nicht einfach nur, dass wir jetzt eine Liste erstellt haben und die jetzt einfach getestet haben und dann machen wir einen Haken dran, sondern wir versuchen das Ganze einfach mal zu modifizieren, dass wir heute einfach nochmal gucken, okay, was können wir ändern, was ist vielleicht in dem letzten Spiel schlecht gelaufen oder uns nicht gelungen oder war vielleicht obsolet oder hat einfach nicht so funktioniert, dass wir vielleicht hier und da eine Stellschraube heute mal anziehen und gucken, dass wir das dann vielleicht im nächsten Spiel nochmal austesten, um das Ganze einfach zu perfektionieren und dann halt wirklich sagen zu können, okay, das ist jetzt wirklich eine sinnvolle Liste mit dem Tigerpanzer, die definitiv bestehen kann. Vielleicht auch nochmal in Gefecht mit einer anderen Fraktion, dass man vielleicht jetzt von Christian nochmal die US-Amerikaner verwendet. Und dann gucken wir einfach mal, ob das so funktioniert. Dann würde ich sagen, wir gehen jetzt nochmal ins Detail. Dann kann ich euch zeigen, was ich jetzt geändert habe an der Liste. Und das machen wir jetzt. Ja, dann fangen wir einfach mal direkt mit unserem Kernstück an, mit unserer Herzensangelegenheit in dieser Liste. Das ist natürlich unser Tigerpanzer. Wir verwenden weiterhin diesen Tiger 1. Allerdings haben wir uns hier dann doch jetzt entschieden, dass 10 oder 15 Punkte, ich glaube 15 Punkte war es, teure pivotierte LMG jetzt hier wegzulassen. Einfach weil wir jetzt uns entschieden haben, den Panzer dann doch mehr offensiv einfach mal in der nächsten Liste einzusetzen, um halt auch wirklich mal die Tiger 4 Regel nutzen zu können, was uns ja jetzt im letzten Spiel nicht gelungen ist oder einfach nicht zum Einsatz gekommen ist aufgrund der Reichweite. Und wenn wir uns jetzt halt ein bisschen mehr in den Trubel der Schlacht bewegen, wo die Infanterie vielleicht auch sehr nah an dem Panzer ist, ist es vielleicht auch keine gute Idee, da jetzt unbedingt die Luke zu öffnen, um nochmal mit dem LMG zu schießen und dadurch der Panzer dann offen ist. Deshalb haben wir uns entschieden, hier die Punkte einzusparen. Und das führt im Prinzip dazu, dass der Panzer uns dann nur noch 395 Punkte kostet. Wir sind dann also unter den 400 Punkten, genauso mit dem pivotierten LMG kostet er nämlich 410 Punkte und jetzt so noch 395. Das ist jetzt im Prinzip der günstigste Tigerpanzer, den ihr halt aufstellen könnt. Weitere Einheiten, die wir jetzt in der Liste mit übernehmen, sind im Prinzip der Offizier. Da gibt es jetzt eigentlich auch keine Änderung in der Liste. Wir haben weiterhin unseren Offizier mit Assistenten, die jeweils mit einem Gewehr ausgerüstet sind und immer noch die Erfahrungsstufe regulär haben. Hier gibt es jetzt auch keinen Sinn, den jetzt zwingend auf Veteran hochzustufen, um Punkte auszugeben. Er hat in dem Spiel das gemacht, was er machen sollte. Er hatte seine Truppen supportet. Mit dem Snap to Action ist im Hintergrund geblieben. Das würde ich jetzt mit dem Veteran-Offizier genauso machen. Von daher gibt es da eigentlich keine Änderung. Ja, eine Einheit, für die, wo es etwas mehr Gesprächsbedarf gibt, ist halt hier das Panzerschreck-Team. Und da meinte jetzt Jens von Tabletop Generals, dass man sich hier überlegen
sollte das Panzerschreck-Team dann wieder mitzunehmen, weil man hier doch Punkte einsparen könnte. Das stimmt schon. Man hat hier halt seine 80 Punkte, die man vergibt für dieses Team, das auch wenn es jetzt nur regulär ist. Aber ich bin halt mit diesem Team, also das ist jetzt eine subjektive Meinung, bin ich halt wirklich immer sehr erfolgreich und gut damit zurande gekommen und auch haben die immer ihre Punkte halt reingeholt. Und das ist für mich einfach ein ausschlaggebender Punkt, dass ich dieses Team halt wieder mit reinnehme. Wie gesagt, die positiven Aspekte überwiegen einfach, wenn ich jetzt die Punktekosten gegenüberstelle. Also sie haben halt, wie gesagt, die Reichweite mit der Panzerschreck. Die Panzerschreck ist wiederladbar, also sie können jede Runde schießen. Sie haben mit der Panzerschreck die doppelte Reichweite, wenn man das vergleicht zur Panzerfaust. Und sie sind ein kleines Team, also die Aspekte überwiegen halt einfach. Und deshalb nehme ich dieses Team definitiv wieder mit und werde die Punkte halt woanders einsparen. Das seht ihr jetzt auch gleich nochmal im Verlauf der Listenvorstellung. Ja, das nächste Team, was ebenfalls wieder mitgenommen wird, ist das Sniper-Team. Auch hier wird im Prinzip alles so belassen. Also auch hier sind sie wieder in regulär aufgestellt, mit in der Liste übernommen. Gut, es ist Scharfschütze ist halt immer so geteilte Meinung. Entweder trifft er oder er trifft halt nicht. Aber der Punkt, der halt auch noch positiv zu erwähnen ist einfach, und das hat man im letzten Spiel auch wieder gut gemerkt, wenn es keine konkreten Ziele für den Gegner gibt und er halt weiß, wo der Scharfschütze ist, wird halt immer versucht, auf den Scharfschützen irgendwo zu schießen, weil es halt trotzdem eine Gefahr ist. Im letzten Spiel war so, ja, mal so, mal so. Also er hat auf jeden Fall Christian seinen Flammenwerfer aus dem Pioniertrupp oder Ingenieurtrupp rausgeholt. Das war auf jeden Fall wertvoll, weil wenn so ein Trupp halt an die eigene Infanterie rankommt und der Flammenwerfer zum Schuss kommt, ist im Prinzip eigentlich die eigene Truppe in den meisten Fällen halt ausgeschaltet. Von daher war das schon super. Deshalb versucht der Gegner halt auch immer so ein gefährliches Team halt auch irgendwo auszuschalten. Und das gelingt halt auch nicht immer oder relativ selten und bindet halt Feuer vom Gegner. Also man nimmt halt immer noch mal wieder eine Einheit raus, die jetzt auf dem Sniper schießt. Und ja, er fängt halt einfach Feuer auf. Und das ist vielleicht auch nochmal zu erwähnen, auch wenn er selber vielleicht nicht unbedingt die Punkte reinholt, die er kostet. Wobei er regulär auch nicht teuer ist. Er kostet ja auch nur 50 Punkte. Von daher ist das verschmerzbar. Also Sniper-Team ist auf jeden Fall so in der Aufstellung wieder mit drin. So, weiterhin drin sind meine zwei kleinen Heerestrupps, die jeweils mit einem LMG ausgerüstet sind. Gut, ich muss zugeben, in dem letzten Spiel hat das auch nicht so gut funktioniert, wie ich mir das erhofft habe, beziehungsweise ich habe Fehler gemacht in der Aufstellung, beziehungsweise in dem Reinziehen der Truppen und im entsprechenden Positionieren. Ich habe mich da ein bisschen vom allgemeinen Spielgeschehen beeinflussen lassen und habe die Truppen halt nicht da positioniert, wo sie hinkommen sollten. Also hier ist nochmal zu erwähnen, die Truppen müssen halt irgendwo gut auf dem Schlachtfeld positioniert werden. Dafür sind die ersten 2 Runden da, weil dann in den meisten Fällen noch nichts groß passiert, sondern erstmal nur Bewegung stattfindet und da muss man das halt nutzen. Also ihr müsst die Truppen in den ersten 2 Runden irgendwo auf einem Punkt im Spielfeld bringen, wo sie halt den maximalen Feuerradius in alle Richtungen ziehen können. Und das habe ich hier einfach nicht gemacht. Deshalb haben die Truppen jetzt in der Liste nicht zwingend versagt, sondern das war jetzt einfach meiner Spielweise da geschuldet. Das will ich auf jeden Fall versuchen, im nächsten Spiel nochmal zu verbessern, mich darauf zu konzentrieren und dass ich das wirklich mache, um dann abschließend Feedback zu geben, ob das dann halt auch sinnvoll war, wie ich mir das halt letztlich gedacht habe.
So, für die weitere Vorstellung jetzt der Einheiten bin ich jetzt einmal rausgezoomt. Und zwar fällt euch jetzt auf, dass wir jetzt hier gar keinen Mörser mehr haben, also keinen mittleren Mörser, so wie ich das in der letzten Liste aufgestellt habe. Da gab es jetzt eine kleine Diskussion mit Jens von Tabletop Generals, der halt meinte, ja gut, den mittleren Mörser, den könntest du einsparen, indem du halt einen leichten Mörser aufstellst und ja, und du halt dann die Punkte über hast, die du hier für andere Einheiten mit verwenden kannst. Da gebe ich ihm zum Teil recht, allerdings kann ich mich persönlich nicht mit dem leichten Mörser anfreunden, da mir hier einfach die Option genommen wird für den Einsatz eines Spotters. Und diesen Spotter für die Mörser, die finde ich einfach schon ja ziemlich wichtig, weil man A halt den Mörser auf dem Spielfeld wirklich so verstecken kann, dass der Feind ihn halt auch nicht direkt angreifen kann, weil eben an dem Mörser ist oder den Mörser sieht, ist meistens das Spiel schon zu Ende. Von daher kann man sich dann immer schon fast sicher sein, dass der Mörser auch überlebt und das ganze Spiel über auch feuern kann. Und der Spotter im Prinzip ja die Ziele für ihn halt anvisiert, die er beschießen kann. So, und diesen Spotter habe ich einfach bei dem leichten Mörser nicht. Da habe ich natürlich weniger Punkte, die ich ausgeben muss, aber sehe dann vielleicht auch nur die Hälfte, wenn ich überhaupt Glück habe, an Zielen, die ich dann auch wirklich effektiv beschießen kann. Deshalb sage ich mir dann einfach, okay, den Mörser, der fällt jetzt komplett hinten über, dann nehme ich gar keinen Mörser mit. Und dann habe ich jetzt natürlich freie Punkte. Und die verwenden wir jetzt einfach in der Aufstellung von zusätzlicher Infanterie. Also ich gebe die Punkte jetzt auch nicht irgendwie für ein zusätzliches Waffenteam oder irgendwas aus, sondern habe jetzt hier im Prinzip die Infanterie nochmal umstrukturiert. Wir haben einmal hier zwei Grenadiertrupps und hier gab es eigentlich die gravierende Änderung. Da muss ich Jens recht geben, der Grenadiertrupp, den ich im letzten Spiel eingesetzt habe, den habe ich halt total verheizt. Das hatte ich auch im Fazit von der Liste dann nochmal erwähnt. Der ist einfach unnötig gegen Christian seine Kommandos gefallen. Hatte relativ wenig Schadensoutput gemacht und ja, es waren schwere Waffen drin, es waren Sturmwaffen drin und die sind einfach nicht angekommen. Also haben nicht das gemacht, was sie machen sollten oder konnten. Und ja, das war halt schlecht. Zuallererst habe ich die Möglichkeit jetzt gehabt, diese Trupps auf Veteran hochzustufen, was jetzt halt ganz wertvoll ist, da sie jetzt halt auch eher im Nahkampf bestehen werden und halt auch eher die Möglichkeit haben, dass einzelne Soldaten dann überleben, weil man jetzt halt einen höheren Würfelwurf braucht, um Soldaten auszuschalten. Das ist schon sehr wertvoll. Und ja, haben halt jeweils zwei Panzerfäuste dabei und zwei Sturmwaffen. Einmal hat der NCO eine MP und ein zusätzlicher Soldat hat dann ein Sturmgewehr. Somit haben wir dann wieder die Konstellation von zwei Sturmwaffen und zwei Panzerfäusten und das jetzt nochmal aufgeteilt auf zwei Trupps statt einen großen Trupp. Das, denke ich mal, ist für offensive Geschichten dann in dem Spiel deutlich besser, wenn man das auf zwei Trupps noch aufteilt, also praktisch aus zwei Richtungen Feuer auf den Gegner bringen kann und ja, den Gegner praktisch auch wieder vor die Anforderung stellt, dem halt zu begegnen, statt nur auf eine Einheit zu gehen. Ja, das war, sage ich mal, der größte Einschnitt in dieser Liste. Und die Differenz der Punkte, die jetzt noch übrig geblieben sind, sind in den regulären Heerestrupp geflossen. Den hatte ich ja beim letzten Spiel auch schon so aufgestellt. Ist auch wieder regulär. Nur ist hier noch dazu gekommen, dass der NCO da noch eine MP hat. Gut, dieser Trupp, sage ich mal, beim letzten Spiel war ja, hat jetzt, ja, was heißt, hat das gemacht, was er machen sollte. Er hat auch relativ spät, sage ich mal, erst im Spiel agiert. Das, wie gesagt, sollte ja so ein bisschen kleines Backup mit sein für den Tigerpanzer oder wie gesagt Tigerpanzer in Konstellation mit diesen zwei Grenadiertrupps, dass die halt kombiniert irgendwo agieren und die halt dann eher als Backup funktionieren, wenn irgendwo ein Feind durchbricht, um da gegebenenfalls aufzuhalten.
Ja, das ist im Prinzip die modifizierte Liste, die auch wieder exakt 1000 Punkte groß ist oder 1000 Punkte stark ist. Also kein Punkt zu wenig, kein Punkt zu viel. Ich fasse nochmal eben zusammen. Wir haben hier auf das pivotierte LMG verzichtet. Die restlichen Waffenteams und der Offizier sind gleich geblieben, so wie in der letzten Liste. 2 kleine Heerestrupps mit jeweils ein LMG ist gleich geblieben. Neu oder neu aufgestellt sind die Grenadiertrupps. Wir haben aus einem großen Grenadiertrupp 2 kleine Grenadiertrupps gemacht, die den Veteranenstatus haben. Und wir haben aus dem größeren Heerestrupp noch ein NCO mit MP reingebracht. Also das sind jetzt, sage ich mal, die Änderungen, die für mich sinnvoll war im Feedback oder Austausch mit Jens von Tabletop Generals, die wir jetzt so mal ausprobieren wollen, beziehungsweise besteht jetzt noch die Möglichkeit, dass ihr über die Kommentare oder uns auch direkt anschreibt, vielleicht auch nochmal ja, dazu beitragen könnt, ob man jetzt hier in dieser Liste, ich nenne sie jetzt einfach mal Tigerliste 2.0, ob man da jetzt auch nochmal was ändern kann. Also wenn einer noch eine Idee hat, kann er die gerne einwerfen mit Begründung, wieso, weshalb, warum das doch besser wäre. Dann können wir uns natürlich nochmal entscheiden, ob wir die dann nochmal nachträglich modifizieren oder ob wir diese Liste dann abschließend spielen werden. Ja, Freunde, das war im Prinzip die Liste nochmal in der modifizierten Ausführung. Wie gesagt, vielen Dank geht auch nochmal an Jens von Tabletop Generals raus. Da könnt ihr auch gerne mal auf den Kanal vorbeischauen. Er macht auch sehr viel im historischen Tabletop, auch wieder sehr viel Bolt Action. Ich glaube, jetzt aktuell ist er gerade dabei, seine Platte weiter auszubauen für ein größeres Bolt Action Spiel. Ich glaube, irgendwas mit 2.500, 3.000 Punkte. Wenn ich das jetzt noch richtig im Kopf habe, da wird es auf jeden Fall auch richtig spannend und da findet ihr auch immer sehr viele Spielberichte, auch gerade für Bolt Action, aber auch andere historische Sachen im Tabletop-Bereich. Da könnt ihr auf jeden Fall gerne vorbeischauen und euch den ganzen Stuff einfach mal reinziehen. Und ja, abschließend bleibt zu sagen, wir testen definitiv diese Liste dann im nächsten Spiel nochmal. Und ja, gucken einfach, ob sich dann unsere Modifizierung irgendwo bewährt hat oder ob ich halt auch wieder komplett versage. Aber das wird sich, wie gesagt, herauskristallisieren. Und dann würde ich sagen, wir warten auf euer Feedback dazu und wir sehen uns einfach sonst beim nächsten Spiel. Macht's gut!